Wir kommen zur nächsten Vorstellung, ja, 1982, nicht nur der Hit, sondern schlechthin. Ost-Berlin, Wahnsinn. Lilli Berlin. Komm doch mal nach Ost-Berlin! Wahnsinn! Man lässt hier nicht jeden hin. Wahnsinn! Eintritt 25 Mal. Wahnsinn! Schwer was los, richtig stark! Der Palästerepublik. Wahnsinn! Die Partei auf Witzung. Wahnsinn! Witter Alexanderplatz. Wahnsinn! Bahnsteiger Berlin. Brauchen wir uns auf? Berlin. Leben, wenn die Menschen drin. Wahnsinn! Wettbelein ist aufgestimmt. Sieh mal, die Kai-Marx-Armee Wahnsinn Selbst im Dichter voller Schnee Wahnsinn Den Blick durchs Brandenburg Wahnsinn Scheiße, steht ja fast an Karneval in Ost-Berlin Wahnsinn West-Berlin ist abgeschickt So, das war der Hit aus Ost-Berlin in West-Berlin produziert Lilly Berlin